Da gibt's diesen neuen Laden. Waren gestern da. Den Rest habe ich vergessen. Läuft, Alter. So wie die sich bewegt, hat sie, glaub, gesoffen in der Zeit, wo ich sie nicht gespielt habe. Ja, ich glaube, wir sind online mit der Zeit. Hä? So, also Leute, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Gepunktetes, Vercybertes und so. Und da, ich bin wieder da, Green und so. Und wir haben da unseren neuen Charakter da, wo ich noch, wie ihr gesehen, gar nichts gemacht habe. Ich muss mich dort immer noch zum ersten Mal mit dem Jackie treffen. Und es ist immer noch alles in Ordnung bei mir. So. Momentan. Momentan. Ja, momentan. Dass ihr nochmal seht, wie ich jetzt aussehe. Nicht Karte, hoppla, sorry. Da, das bin ich da, die da. Kann man ausziehen. Ausziehen das aus. Nein. Aktion gesperrt, gemein. So, und Waffen haben wir auch noch keine und so. Wir sind da jetzt halt immer noch da, die Konzernfotze. Hm? So. Jo, Jackie, was geht? Kommst Was nicht geht? Oft her, oder? Schön, dich zu sehen, Chica. Dankeschön, Jetzt setz dich und sag dankeschön. mir, warum du so mies drauf bist. Auch schön, dich zu sehen, Jack. Wie geht's dir? Valentinos und Maelstrom liegen ständig im Clinch. Gibt eine Menge Eddies zu holen, wenn man sich nicht umbringen lässt. Du weißt ja, wie es ist. Kann Na, mich schön, nicht der Jackie beklagen. Lebendig Aber gesehen. hier geht's nicht um mich. Erzähl mir von deinem kleinen Problem. Jackie, ehe ich loslege. Das muss unter uns bleiben. Por supuesto. Ich mein's ernst. Diese Sache könnte mich ruinieren. Ich doch auch. Du weißt schon, mit wem du redest, oder? Ist nicht mein erstes Barbecue. Denk an Mexiko, an der Grenze. Hätte ich nur ein Wörtchen gesagt. Ich weiß, du hast mir den Arsch gerettet. Hättest du nur ein Pieps übers Kartell gesagt. Hab ich aber nicht. Und hier wird's genauso sein. Deshalb bist du zu Jackie gekommen. That's true. You're a friend, I know. Datensplitter. Nimm ihn. But you will soon die. So, es ist eine kurze Freundschaft. Kurz, aber angenehm. Was meinst du? Das wird nicht billig und braucht einen guten Plan. Keine Spuren, nur harte Eddies. Ich hab das Geld. Ist ein Job für eine Crew. Ein Techie, vielleicht auch zwei. Runner mit Gold im Schädel. Fahrer mit richtig schneller Karre. Und natürlich ein Solo. Genau der fehlt mir. Und dafür brauchst du mich. Ich soll die Frau für dich kalt machen. Heikle Sache, ich weiß. Deshalb brauche ich jemanden, dem ich vertraue. Das ist keine heikle Sache, Hermana. Das ist ein Auftragsmord. Ganz einfach. Du weißt doch, wie Arasaka arbeitet. Okay, vielleicht auch nicht. Das ist kein simpler Gefallen, den ich einfach so ablehnen Geil, kann. schau, dort rechts unten im Aber Ecke habe ich ich einfach noch so eine und das Börsenübersicht. solltest du auch tun. Ich muss kurz der Dings. Trinken wir uns und reden übers Leben. Gracias, Oi. Mamita. Doppelter Tequila mit Grenadinen Was hast du und im Übersicht? Limettensaft. Das Beste gegen blanke Nerven. Börse. Ah, okay. Ah, So. ja. Ja, Letztes Mal Konzert. habe ich getrunken, das heisst, ich trinke mit ihr jetzt nicht. Andale. Du weißt, ich trinke nicht. Trink. Befolgst immer noch brav die Regeln, ne? Ey, ich verstehe das. Dieser Job und Dann all der trinkt er halt Konzernscheiß. beide. Ja. Weißt du, was das ist? Un pacto con el diablo. Sag ich schon immer. Deine Seele gehört den Arasaka-Teufeln. Heute wollen Das sie, ist dass wahr du und so jemanden werden wir das umnietest. Spiel auch spielen. Und morgen lassen sie dich abknallen. So sind die Regeln, Jack. Wer nach oben will, muss sich eben richtig reinhängen. Tja, du bist aber nicht oben, sondern Saburo Arasaka. Ja, Du bist das nur ist die wahr. Pendeja, die ihn dort hält. Hey. Arbeite für dich, lebe für dich, ist der einzige Weg. Irgendwann schaffe ich den Absprung. Aber vorerst bleib ich wohl greifbar. Das wirst du immer sein. Immer. Wer sagt Hey, mir? Sali was wird miteinander. das? Gibt's ein Problem? Kann mir euch helfen? Ist das korrekt? Ja, ich bin V. Ihr seid vom Arasaka HQ. Gibt es ein Problem? Geht es um Frankfurt? Wir sind wegen dir hier. Was wegen mir? Jenkins hat dir heute etwas aufgetragen und du wirst uns alles darüber sagen. Nein, das werde ich nicht. Das geht nur mich und Jenkins etwas an. Na, wie geht's uns so? Ja, Jeglicher was? Zugriff auf Konzernnetzwerke ist Okay. hiermit ungültig. In 2 Minuten hört jegliche Konzernkybernetik in deinem Besitz auf zu funktionieren. Händige uns die Daten von Jenkins aus. Damit What? ist der Kündigungsprozess abgeschlossen. What the fuck? Wie zum Henker? Habt ihr es rausgefunden? Arschloch. Das hat dich nicht zu interessieren. Tut's Die aber. Daten. Sofort. Pisser. Die Daten sind auf dem Splitter. Gute Entscheidung. War's das? Mit den Formalitäten ja. Aber ich glaube, Abernathy würde uns mehr zahlen, wenn wir dich ganz loswerden. Aufstehen! Du kommst mit uns mit. Komm schon, los! Ah ja, Sperren. Ich glaube, ihr habt vergessen, wie weit ihr von zu Hause weg seid. Die Gegend ist nicht so euer Stil, oder? Und könnte ungesund für euch sein. Claro? Drohung? Wenn ihr schießt, schießen wir vielleicht auch. Und ehe wir uns versehen, ist vielleicht einer tot. Tja, Wir haben, was vielleicht. wir Ja. wollten. Das reicht fürs Erste. Arschloch. Jetzt haben sie mir einfach alles weggenommen, Mann. Ja. Baby Hi schreibt Hi. Wey, Baby, hi, yo, was geht, was geht? Hijos de la chingada. Wie? Alles klar? Wie fühlst du dich? Richtig. Scheiße. Ja, die haben mir gerade mein Geld weggenommen, das ist nicht so Mein geil. Hals ist wie Sandpapier. Sie haben dir alles weg. Ich kann kaum atmen. Scheiß Sie auf haben alles dir- andere, aber mein Geld. Kleiner Primito. Ja, eben, sie haben dir alles weggenommen und dich selber auch. Zittrige Hände, kalter Schweiß und Nicht cool. Keuchhusten. Ja, das ist so eine grosse Frage. So in Ist das etwa. noch cool oder ist das doch cool? Hey, Ansichtssache. zu einem Ripper bringen. Für Arasaka ist es sicher cool. Ist vielleicht Ja, sicher. Traumateam schon unterwegs. Damit sie einer weniger hure viel auszahlen. Kein TT mehr für mich, Jack. Genau wie keine Biochem-Steuerung, keine Konzernwohnung und kein Bankkonto. Alles weg. Jesus, die Wichser sind schnell. Aber du fühlst dich okay? Ich sage Ich ihnen, mein, ich dir auch nicht weiterhelfen. Ah, gib mir eine Minute. Bin gleich soweit. Das war's, Jack. Mein Leben ist weg. Alles dahin. Ich würde sagen, du hast es wieder. Du konntest nicht Nein zu ihnen sagen. Also haben sie es getan. Das wird dir gut tun. Wirst sehen. Außerdem Safe. ist nicht alles weg. Du willst sagen, ich habe noch einen Freund? Das ist nett. Ah, nein, Dumpfbacke. Du hast immer noch die Kohle für den Job, oder? Ein schöner Batzen Kohle. Perfekt für einen hübsch gepolsterten Neuanfang. Genau, Chica. Jetzt geht's erst los. Hey, hörst du mich? Du siehst nicht gut aus. Wie? Wie? Oh. Hey, Hermana. Dein neues Leben beginnt genau jetzt. Ja, ist aber ein geiler Start so. Ja, du. Mal schauen, was wir jetzt da so können machen, wenn wir das Spiel einfach auf dreckigen Konzern machen. Hallo! Hallo. Night City! Hallo. Stanley hier. Und vor uns liegt ein neuer Tag in der Stadt der Träume. Ah cool, jetzt kommt Ich die liebe coole diese Sequenz, Stadt. wo sie Liebe da sie so, schön wie man miteinander eine Mutter Party lieben machen würde, und die so. einen Ne? irgendwann mal vor einem Kinderheim ausgesetzt hat und einen Oh jetzt in jö, eine ich darf Krippe zuerst einbettet. zum Dings einziehen, zum Jeden Jack Tag gibt es bei hier ihm daheim. 100 Neuankömmlinge. Aber nur die Hälfte dieser Deppen Oh, überlebt das geil, erste Jahr. geil, geil. In Erstmal einem da ein bisschen Cash Jahr. machen, ha? Und warum kommen diese Chillig, Leute chillig. nach NC? Weil sie Straßensamurais wie Morgan Blackhead Da lernen und wir Waylon ja mit Boa Jackie Boa seine sein Freundin wollen. kennen. Je größer das Risiko, Da lernen desto wir den größer die Vic Belohnung. kennen. Heißt es zumindest. Aber man kann nicht ewig ganz Bäm. vorne dabei sein. Je schneller du lebst, desto schneller bist du am Ende. Wenn du nicht schon vorher Nö, eine Kugel auch. abkriegst. Clubschlägerei. Ich hab den Zahn verloren. Nicht so schlimm. Weiter geht's. Wisst ihr, wo man die meisten Night City Legenden findet? Aha, erst mal Ausrüstung holen. Ausrüstung wird geiler. Alter, er hat geile Knarren, Mann. Glücklicherweise ist es egal, woher du kommst, wo du anfängst. Geile Es geht Szenen, nur Mann. darum, Geht welchen leider ein Weg bisschen du zu schnell. gehst. Ich kann nicht alles können kommentieren, In aber Night City, geil, geil, geil. der Stadt Ah, der irgendwann kennst du Träume. alles so auswendig aus. Ja, eh. So, Level 35 und Level 37er Quests. Die zwei lerne ich einmal noch, die zwei Nebenquests. Aha. Lass du dir noch so richtig lassen lassen. Ja, lassen Laum mit Schassenka. Cool. Die Tussi muss irgendwo in diesem Gebäude sein. Irgendwo in diesem Ihr Gebäude wimmelt muss die bestimmt Tussi von den sein. Pendejos, die sie entführt haben. Augen und Ohren auf, okay? Alles Da klar. fällt mir ein. Ich hab da was für dich. Was hast du? Militech Trainingssplitter. Falls du Nachhilfe im Fressepolieren brauchst. Nein, ich brauche keine Lust auf Nachhilfe ein im paar Fressenpolieren. VR-Zielübungen? 17, 20, Tutorial 22. überspringen, dafür habe ich keine Jetzt Zeit. nicht, Jack. Keine Zeit. Memphis Vielleicht muss später. ich nicht. Ja. Mañana, mañana. Hat Wakako dir irgendwelche Tipps für den Job Da habe ich verraten? noch. Ich bin nicht deine Aber Mutter. Quest, wo ich Mach, könnte wofür holen. ich dich bezahle. Der Job ist leicht. Ziehen wir es durch. Stufe 30. Zum Aufzug. Hier lang. Ja, das könnte ich dort eigentlich auch noch machen, aber... Gut, genau. Wie sehe ich eigentlich aus? Ah, so, okay. Ja, nicht so toll. Oh, ich bin unterlevelt für Gear. Toll. So, immerhin eine Waffe habe ich, das ist schon mal cool. Und dann müssen wir am Jackie nachlaufen. Jo, Jack. Skill. Also, genau, da drauf drücken. Eine Rettungsmission, oder? So. Ah, zwar, ich weiß nicht, was... Ziel heißt Ah ja, Central doch, voll. Ihr Stimmt, Biomond ist vor ein paar Rettungsaktion. Stunden ausgegangen. You're right, Vermutlich you're right. Entführung. Voll. Das Ziel Ja, könnte ich habe schon dir tot ja sein. gesagt, Vielleicht kommt ihr zu mit spät. Ausnahme der Anfang Wir, Buck, und wir. Du bist paar- zwar nur über Funk hier, aber Optionen zum anders antworten. Ist im Prinzip alles gleich. Ja, aber die Story wird gleich anders. Ja, weil du andere Antworten nimmst, anders verhalten nett zu tust. sein. Wenn du was Nettes willst, ruf die Seelsorge an. Oh, eine Menschenfresser. Yeah. Menschenfresser, gut. Kann man nicht mehr brauchen, oder? Mhm. So. Apartment 1237. Ziel müsste drin sein, aber ich sehe Ihren Biomon nicht. Hoffe, wir sind nicht zu spät. Ich hasse diesen auf Leben und Tod Scheiß. Beeilt euch. Ja, ja. Bist du das? Ah, okay. Versuch, die Tür zu hacken. Kannst du das Schloss umgehen, W? So, bevor wir das machen, kann ich erstmal da alles ablaufen. Da alles Zeug mit. Was man so findet. Da sehe ich einen Scheissdreck. Wow, ich bin blind. Ich sehe nichts. Hä? Ah, da. Gut. The fuck. So, okay. Ein Quick Hacks. So. Hallo. Jetzt leise. Scheiße, sind wir zu spät? So, alles mitnehmen wieder. Wunderbar. Sieh dir die Chica an. Sandra Dorset ist geschützt gemäß Echelon 2 Konzernimmunität. Die ist richtig wichtig. Die hier hat nur Zetatech Repos vom Schwarzmarkt. Typische Gossenarbeit. Sie also nicht. Suchen wir weiter. Okay. Weiter suchen. Wie? Achtung! Pendejos vor uns! Erledige ihn leise, wie. Leise, sonst entdecken die uns. So. Hi. Nicht übel. Hätte Ja, ich nicht weiß. besser hingekriegt. Ja, Mann. Bin halt Gangster. Jetzt schön vorsichtig. Achtung, da kommen noch mehr. Sind fast bei uns. Rote Parasiten. Oje, wie? Sie kommen. Ah, ja, ich weiß, dass sie kommen. Schuss ab. Dann leg sie um. Ja, Mann. Ihr Premium-Chrom wird uns eine Menge Schotter bringen. Cabrones. Wie Heuschrecken. Warten wir und planen die Sache. Hey, mach ihn kalt, aber leise. Übernimm den da, bei dir. Holen wir sie uns. Suerte. Genug dem Bruch. Alle ausgenockt. Super, Aber da kommen gut sicher gemacht. noch mehr. Los, beeil dich. Bin genau hinter dir. Sie. Kenn ich den Bruch? Schnell, verstecken! So. Oh, hab mich gesehen. Okay, hab ich verkackt. Blöd gelaufen. Und nicht kommen! So. Da sind noch mehr Scavs. Der Laden muss sauber sein. Ihr wollt doch die Zielperson nicht unter Beschuss da rausbringen. Keine mal Kugeln im Rücken. Du hast ja so recht. Uns gehen hier die Optionen aus. Buck, du siehst doch alles. Gib mir was. Der Raum, in dem er ist, hat einen Balkon. Fenster links von euch. Gebt mir 2 Sekunden. Uno Moment, uno Moment. Jetzt muss ich da erstmal in die Ausrüstung hineinschauen, schnell so. Gut, dann klatschen wir da die rein. Und da. Die da. Und die sind alle schlechter. Okay, dann hauen wir auf die da noch einen Aufsatz drauf. So nämlich. Verschlossen. Okay, V. Gib mir von der Seite Deckung. Geil, Ich mach geil. den Rest. Okay, hab die Tür gehackt. Passt auf euch auf. Muss ich nur noch 4 Level und dann kann ich noch die 2 wichtigsten für Nahkampf holen. Cool, cool. Das, pendejos! So, ich habe hoffentlich ist das jetzt legendär. Yes! Jetzt habe ich die versteckte Klinge auf legendär aufgewertet. Reiß sie in Stücke! Oh, geile Scheiße, Alter. Nice one. Keine Bewegungen auf den Sensoren sichtbar. Ihr habt ihn erledigt. Die Luft ist frei. Scheiße. Wo zum Teufel ist unser Ziel? Seht euch um. Sie muss hier irgendwo sein. So, wieder alles mitnehmen. Ja, cool. Ja. Alles ausverkauft, diese. Sehr gut. Ist noch was? Irgendwas? Irgendwie, irgendwo, irgendwann? Da. Eine Mission. Hallo? So. Interessant. Nö. Okidok. So. Rodorar. Was kann man da noch machen? Nichts, da hat es nur noch Nachrichten. So, okidok. Und da nicht. Verfickte Scheiße. Scheiße, wie. Ich habe echt keinen Aber schwachen sonst hat's Magen. nichts da Aber drin. das. Geh weg. Mach mal Platz da. Muss dir Ich geh da doch Ich hab nicht weg. sie. Unsere Zielperson. Hä? Nein, hol sie nicht Haben wir raus. es Lass sie dort geschafft? Lebt sie? verfrieren. Das wissen Oh, wir gleich. Schließ Ihren Biomon an. Ich muss wissen, womit wir es zu tun haben. Oh, das sieht nicht gut aus. Sie liegt in einer Wanne voll Eis. Mach bei ihr ein paar Gesichtsflap-Flap. Fleischbrocken. Reiß dich Vielleicht zusammen. wartet sie Wenn noch. sie überlebt, erinnert sie sich an nichts. Winzige Narbe Ja, am du hast einen Unterbewusstsein, das war's. Schniedel, also benutzt Hört, die es Leute, auch. die sowas erleben, Ja, jo. kriegen Panikattacken. Ohne je zu wissen, warum. Nipel! Du trinkst nur ein Glas Eiswasser und plötzlich fängt deine Hand an zu zittern. V, schließ Ihren Biomon an. Ich muss wissen, womit wir es zu tun haben. Schließe an. Machen wir. Sandra Dorset, NC 570442. Traumateam Platin. Platin? Scheiße. Die hätten auf den kleinsten Nieser reagieren müssen. Die haben ihr Transmittersignal gestört. Wir haben einen gehackten Biomon. Firmware Reconfig oder einen Neurovirus. Carajo, T-Bug. Du kannst das nicht sehen. Hier sind nur Wannen, Eis, Haken und Beile. Also Skoplutscher-Hack, was? Ich hab da eine Siehst du Idee. Haken Check den und Neurovirus. Bieli? Wenn da ein Splitter ist, zieh ihn raus. Der könnte den Biomon stören. Ist das nicht gefährlich? Können wir sie nicht einfach wegschaffen? Sie ist hier und atmet. Mach jetzt keinen Rückzieher. Wir brauchen den Biomon intakt, um Blutungen zu finden und so. Such den Splitter und zieh ihn raus. Okay, Splitter gefunden. Ich zieh ihn raus. Check Das ist den nicht Biomon. schwer. Hat sich was geändert? Hallo Sandra, falls du bei Bewusstsein bist, nimm jetzt die stabile Seitenlage ein. Eine Notevakuierungseinheit wurde ausgesandt und trifft in 180 Sekunden an deinem Standort ein. Der Biomon sagt, Traumateam ist in 3 Minuten hier. Dein Premiumplan deckt 90% der voraussichtlichen Kosten deiner Rettung und Behandlung ab. Pobrecita. Holen wir sie aus dem Eis raus. Jack, Augen auf, das war's noch nicht. Wer weiß, was da draußen ist. Bin bereit, wie. Zieh dein Ding durch. Okay. Fuck! Herzstillstand! V, sag mir, was da los ist. Jackie, Air Hypo. Fuck, das ist nicht gut. Fang, Chica! Bam. Voll zwischen dort. Hehe. Ich glaube. Scheiße, es hat geklappt. Fuera, Chica! Bring sie nach draußen! Okay. Nipel! Nee. Fuera! Schaff sie raus! Terrasse! Nipel? Keine Nipel. Nipel? Keine Nipel. Ah, das habe ich ja schon letztes Mal gemacht. Ja. Okay. Ja? Achtung, Terrasse, Abstand halten. Sicherheitsprotokoll wird eingeleitet. Befolgen Sie die Instruktionen. Im Türbereich anhalten. Nein, ich befolge nicht Konstruktionen. Im Türbereich oder so. anhalten. Wieso bin ich näher gewesen? Mit mir Patientin auf den Boden legen! Nein! Die wird nicht auf den Boden gelegt, Jürgen, die gehört mir! Geht weg! Lass mich da durch! Die gehört mir! Okay, dann halt nicht. Hey, jo, ist ja gut. Fünf Schritte zurück! Jetzt! Nein, ey! Hey! Au! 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 Oh, au! 133 Oh. an Zentrale. Patientin NC Böses Blitzdings. 442 gesichert. Alter, tönt mich nicht blitzdingsen. Das ist nicht gut. Ich habe das gehört bei Men in Black. Hey! 800 Fibrin. Hey! Hey! Das hat wehgetan. Arschloch. Was ich hätte gehorchen sollen. Verschwinde Fick dich. Fick dich. Der Fick dich, Fahrstuhl Jack. bringt uns Fick dich. direkt zur Schieß Garage. auf die. Gute Arbeit. Ich kann Die nicht. Shitshow ist Ich hab vorbei. probiert. Bruder, ich hätte doch auf dich Ich kling mich geschossen. aus. Sie haben auf Wir mich sehen uns geschossen. bald. Hör zu, Chica. Ich habe was zu erledigen. Kann ich deinen Wagen borgen? Ich habe ein Date mit Misty und komm schon, ich kann schlecht die U-Bahn nehmen. Sicher Okay, darfst du mein kannst ihn Auto, haben, klar. Jack. Aber gewöhn dich nicht dran. rettest mir den Arsch. Er soll sich ruhig daran gewöhnen, bis er stirbt, darf er das von mir aus immer machen, wenn er mich sauber. Ja, danke. Ich bin hundemüde. Oh, Krass. fast vergessen. Ich Du hab's solltest genau gesehen, Watergorn. Jackie. Du hast gerade Sagen, können durch der Job ist durch. Metalltüren laufen. Einfach so krank, bre, krank. Ja. Ich lüge jetzt einfach mal mit dem Life-Coach an. Dauert das lange? Ja, ich muss jetzt allen anrufen, bevor ich da den Wakako anrufe. Jetzt läuten wir T-Bug an, nachher lüte ich noch dir an. Gut, sie nimmt auch nicht ab. Aber du nimmst doch ab, oder Jackie? Du nimmst ab für mich. Dauert das lange? Ja, geh ans Telefon, dann findest du es raus. Was hast du eigentlich für einen schwulen Armreif an, Bro? Der ist mir letztes Mal gar nicht aufgefallen. So, okay, dann halt Wakako. Arschloch, lass mich einfach hängen. Wie? Wie lief es? Ist die Klientin gesund und munter? Ja, allein schon der Name sagt Wakako. Ja, Mann, Natürlich Wakako. ist sie das. So war es doch Wakako vereinbart, Okada. oder? Wunderbar. Eure Bezahlung wartet schon. Ihr könnt sie jederzeit abholen, auch sofort. Aber ihr wollt bestimmt erstmal nach Hause, oder? Das NCPD hat Watson umstellt. Der Wakahako. Bezirk ist völlig dicht. Ja, Mann. Wenn ihr noch durch die Absperrung wollt, Shebam. Danke für die Warnung. Wir kommen Und wo ist später bei dir Shazam? vorbei. Weiß ich nicht. Wieso sagst du denn Shazam? Angeblich hat das NCPD Ja, ganz wieso nicht, Watson ja? gesperrt. Wenn wir Ja, vielleicht heute in kommt unseren dann der Betten Shazam. schlafen wollen, beeilen wir uns Ja, lieber. und ist doch nicht schlecht. Überlass mir das, Chica. Aber wenn es der Black Adam ist? Ja und? Dann übernehme ich mit ihm die Weltherrschaft. Aber was, wenn er sagt, nein, ja, damit er Weltherrschaft übernehmen kann, muss er dich umbringen? Dann frage ich ihn, wieso. Dann meint er nur, weil er gerade Bock hat und weil er böse ist. Dann sage ich ihm, und dann? Ja, und dann bist du tot. Das ist wahrscheinlich so, da hast du recht. So, meine lieben Freunde, it's time to make a bong. So. Nämlich, bevor wir da weitermachen. Ja? Ama içerim dedim, elektronik sigara içerim baba. Evet. Aha, lügst da um, hä? Behauptest, es ist eine Ziggy, obwohl es ein Joint ist. Eine fette Bong. Das hat nichts mit dir zu tun, Kollege. Ja, nein, ich rede von dir. Das hat noch weniger mit mir zu tun, als es mit dir zu tun hat. Ich, was? Nein, ich kann nichts dafür. Das ist eine Lüge. Das ist eine fette Lüge. Ja, so ist es. So und nicht anders. So und nicht anders. Ja. Ja gut, jetzt wo ich da ein bisschen muss rumlabern. Und Bro, hast du schon einen Namen, wo du deinen Beyblade willst drauf taufen? So irgendwie das getriebene Kamel oder so. Hm, das ist wahrscheinlich nicht so übertrieben wie dein Wal, wo am Strand rumliegt. Mein Beyblade heisst nicht gestrandeter Wal. Das bin ich. Ja, eben. Bei dir hätte ich vermutet, dass du das auch übernimmst komplett. Ah, okay, gut. Easy. Machen wir. Yeah, jo. Fahr mit Jackie zurück, okay. Jackie, fahr mich. Tu es, Jackie. Just do it. Ja, Mann. Night City ist einfach geil. Das ist so. Eine Night Stadt City wie ist jede wirklich andere. geil. Nur größer. Nein, Chica. Nicht Hat wie wer jede gesagt? andere. Jackie. Morgan Ah, okay. Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Von hier kommen Legenden. Verhungern. Holen wir uns was. Bist du dabei? Jackie, die haben Watson gesperrt. Schon vergessen? Oh, shit. Stimmt ja. Bin ich, oder? Ah, ich wusste es. Der Van hinter uns verfolgt uns. Banditos. Wie, das gefällt mir nicht. Bist du eine Bandit? Ein Hier bisschen. bin ich keine Bandit. Der Puta! Jetzt fahr schon, Jackie! Sicher? Na los, V! Schieß! Hier bin ich ganz Kann eine Liebe. Halt ihn ruhiger! Bandit. Festhalten, V! Ja eh, oder? Also doch eine Bandit. Ja. Hey, Moment, Leute, ich muss nachladen. Ziel auf den Fahrer! So. Kuyaklı bu Poland. Ama haçın gidersin galiba Baby ist arg zerkratzt. Ünlüsün burn yaparsın kendini. Evet. Schon okay. Das kann warten. Evet. Fahren wir lieber nach Hause. Niçin oradaysın? Çünkü atlayıcı. Ama var da bir Bak atladım. Hey, das habe ich gehört. Nenn mich nicht Chink, das ist Italiener. Ne yazar orada altında? Ataklı der Çok derin çukura hata ayakları. Ataklı Square Yoko Square'de orada da çok derin bir çukur. and düş açın su Evet suda da. Watson ist bis auf weiteres abgesperrt. Notwendige Sicherheitsmaßnahme. Telefonu düşek aşağı. Bilmem. Ich bin so froh, dass Sie hier sind. Ach ja? Ben Und was dedim macht dich işte so besonders? Na, ihr goldenes Herz. Olmasa Denn nur jemand mit einem bak Herz aus olmasa Gold içen versteht, wie dringend gelme ich zu artık. meinem İsterim Mädchen muss. olay çok dumanlı burada. Mädchen? Sie macht sich Sorgen, wenn ich nicht komme. Ich meine, ich versuche ihr ein guter Mann zu sein. Sie gibt mir eine Ja, er Chance. hat gesagt, dass er nicht weiß, ob er dich gern hat oder nicht. Warte, was? Was? Sorry, habe nichts gehört, bin da am Zuhören gewesen. Ja. Er hat gesagt, er weiß nicht, ob er dich gern haben wird oder nicht. Dein Sohn? Ja. Der muss Lasst mich sie nicht durch. gern haben, der ist noch zu Aber Sie sind die Er hat gesagt, Letzten. er hat gesagt, eine Person, die Greenpeace heißt, also. Danke. Einen schönen Abend. Ja, du, wenn er wüsste, was ein Mumu ist, würde ich ja nicht wollen, dass du sein Vater bist, also. Zum guten Glück bin ich kein Momo. Nein, du heißt nur so. Nein, so heiße ich auch nicht. Sowas. Du kannst ja richtig du, nett sein. Das kannst du Dann bin ich aussehen, nicht nett. Alter. Du heißt Doch. so, das musst du akzeptieren. Immer? Nein, Ich bin Doch. ich immer heiße nicht so. Du hast mir den Namen gegeben. Na und? Eben, das heißt, du heißt so. Nein, du hast Doch. mir den Spitznamen gegeben. Eben, siehst du? Das heißt, du heißt Ja. so. Nein. Doch, in meinen Augen heißt du Nein. so. Ja, in deinen Augen, aber Siehst nicht du, in den und Augen von somit der ist Rest das von der dein Welt. Name. Nein, Na gut, der ist Rest es von der nicht. Welt darfst du ja auch sagen, heb die Fresse, ich heiße anders. Das juckt mich nicht. Ich muss das ja nicht sagen, sondern es ist halt so. Guck mal. Nein, du musst das schon sagen. Du musst das schon sagen. Nein, ich muss das nicht sagen. Doch, sonst nennen dich plötzlich kleine Kinder und so. Das haben wir ja schon Nee, mal das machen da solche Leute halt wieder. Das ist schon mehr als genug Strafe. Ja, eben, siehst NCPD eigene Sondereinheit. du. Ist doch gut, Die oder? kommen, wenn was richtig aus dem Ruder. Das ist die große Frage. Ja. Idioten wie die da fressen die zum Frühstück. Tja, das war's dann wohl. Arme Schweine hatten keine Chance. No, arme Schweine hatten keine Chance. Aha, als Beifahrer kann ich die Reise einfach überspringen. Machen wir. Dann sind wir direkt am Ziel, oder? Wunderbar. Verpassen tun wir eh nichts. Variante, Rampante. So. Sind wir zu Hause? Findest du keinen Parkplatz Süße oder Träume wie? was? Hey, Dankeschön. Ciao, ciao. Grüß Misty von mir. Werde ich. Ahí luego. So. Wissenschaftler von Biodyne Systems Level haben up. einen Durchbruch im Kampf gegen Multiple Sklerose bekannt gegeben. MS ist eine der wenigen Krankheiten, die... Guten Abend, Night City. Buck? T-Bug. Fast vergessen. Ich kenne einen Netrunner, der dir helfen kann. Gleich kommen die Details. Okay. Ja gut, Dankeschön. Unser zweiter Gast ist Karina Lee, Moderatorin der Show Chip In. Sie wirbt für die Verwendung kybernetischer Implantate. So, obwohl kann ich jetzt da nicht direkt wechseln und gerade das andere holen. Wir haben da ja noch Sachen zu machen. Rampi, Ranti, Rampanti. Ramte, Rampante. Schön. Rahahamke. Ja, zwar, nein, ich denke jetzt da eben mit dem Warten, das muss ich. Machen wir zuerst da ganz normal. Gehen wir kurz nach Hause. Kann mich nicht beschweren, Siggi. Danke für die Einladung. Oh, guckst du da, die für 10 Dollar. 10 Dollar gut. 10 Dollar, sehr gut. Rante, Rampante, Rampante, Rante, Rante, Rampante, Rampante, Rante. So, gut. 5 Dollar, 5 Dollar, okay. Alles nicht zu gebrauchen, alles 5 Dollar. So. Was liegt da? Hallo? Du, was bist du? Hallo, hallo, sehr wohl, hallo. Was geht? Hallo? Oh, kaputt diese. So. Dann geht's hier rein. Hallo. Zu Hause. Zu Hause. Zu Hause. Oh, guck mal, ich habe meine Stoffpuppe von letztes Mal. Cool. So. Cool. Das da meine Lager, diese gut, diese very good. So. Ja, das kann man doch schon mal nehmen, so das Zeug. Wunderbar. Okay, da ist das, Randy. was ich anhabe. Töte alle. Ja, Dante Rampante, oder? Ich muss eine Boge finden. Musst du finden, Bogen? Ich muss eine alles finden. Ah. Eine alles finden, so. Soll ich eine Cheater Engine starten? Ja, tun. Dann kann ich mir 100 Millionen geben. Ja, gönn dir 100 Millionen. So. Nein, nicht ich. Mach immer falsch, diese immer falsch, immer falsch, immer falsch. So. Schuhes. Nehmen diese da. Büropumps. Voll die Pumps, Alter. So. Und hier. Ah, beides gleich viel, okay. Gut, diese gut. Oder diese da besser, ja. Erhöhte kritische Dings da, Bums da. Naja, machen wir den. So. Jetzt am Anfang haben wir halt noch nichts, so, da können wir sie noch nicht so cool machen. Aber da haben wir noch etwas, oder? Nämlich da der Cappy. Nein, das sieht dämlich aus. Weg damit. So. Gut. Okay. Da. So. Geh in das Bett. Ja, tu mal nicht so müde, Alter. Fotze. So. Oh, wie? Keinen Schönheitsschlaf gekriegt? Egal. Steh auf. Ich glaube, ich habe mir was eingefangen. Beim Verlinken mit dem Konzern Biomon. Irgendein Neurovirus oder... Ich muss so weg. Soll er mir sagen, warum mein Kopf und Magen eine Party feiern? Okay. Ich fahr dich. Hab deine Karre dabei. Zieh dir was an, ich warte unten auf dich. Ich bin angezogen. So. Was ist das mit dir? Staubsauger oder was? Ja, voll. Ja, man erkennt das Ton hure schnell. Vor allem ist ein älteres Modell oder so. Ja, voll. Ist bisseli diese älter, diese bisseli. Nur klein bisseli. So. Worauf ich mag mich noch erinnern, ganz früher bei dir. Ist einfach nur witzig. Woher weißt du, dass ich hier Oh, bin? scheiße. Und wer ich bin? Ich weiß, wie man an Krokop, Infos wo kommt. bist du? Hier Oh, eine egal. Art Sammlerin. Ich brauch Leder. Komm da hin. So, also, da gerade mal als erstes da mein Inventar, doch da den Rucksack und da, verdammt, so, da hier hin und dann machen diese da weg, da so alles zerlegen, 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 alles zerlegen, was geht zerlegen diese. So. Und zerlegen. Super. Und zerlegen. So, zerlegen. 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 Echt jetzt? Das ist alles gewesen? Zwei Soldaten? Ah jo. Zerlegen? Zu oder? wenig. Zu wenig. Das muss mehr sein. No, no. Ja, es muss. No, no. Schon gut so, schon gut so. Für mich müssen es Minimum 10 Gegner sein. Ah, okay. Naja, wenigstens habe ich da die versteckte Klinge jetzt auf legendär da oben. Ja, immerhin. 4000, fast 5000 Schaden. Damit sollte ich fast schon alle One-Shotten können. Das ist cool. Ja, sie, diese war sie. So. Doch. Das gefällt mir gar nicht. Aufmachen! Dein Gesicht gefällt mir nicht. So, okidok. Kann ich da eigentlich? Hallo, jemand zu Hause, irgendwo? Nö. Wo ist das Luder? Du musst eher sagen, Ranti, Rampanti. Rampanti, Rampanti. Okay, keine Antwort, gemein. Dann kann man da wieder den Snackautomat leer kaufen. Du willst da nicht ewig hocken bleiben, oder? Soak in that sun while you can. There's a cold front. Toll. Da eigentlich so Sali mit der Nein, nein, Was machen wir da? Verkaufen Ist einfach wir nicht genug. irgendwas Cooles? Nein. 14 pro Tag? Also das klingt schon viel besser. Great. Ranti, Rampanti. Mama. Ist einfach so hängen geblieben bei mir. Ja, das ist bei mir schon seit Jahren. Ich kann ja auch nicht selber. Ah, Silence, I kill you. Ja, Mann, der ist mir ja seit Jahren geblieben, Alter. Ist wenigstens spaßig. Greetings, Infidels. Yeah. Seid gegrüßt, ihr Ungläubigen. Geht weg, ich habe Waffe, geht weg, geht alle weg, geht weg. Geht weg, ich habe Waffe, geht alle weg. Geht alle weg. Warum geht ihr nicht weg? Verbrechensmeldung, ja, ich weiß. So. Jetzt dampft die ganze Karte. Das ist wahr, das ist wahr. Auf einmal taucht Bulle auf. Ja, Mann. Wo niemand am Start war. Das ist es doch nicht wert. Ich hab kein Geld. Jetzt tönt doch nicht so, ich tue euch ja eh nicht weh. Ich weiß nicht, was los ist. Bitte. Schön, schön. Das Spiel hat noch nicht mal angefangen und ich habe jetzt schon 3 Sterne. Läuft. Gut. Du kannst doch auch können. Schafft niemand zu dir. Ist viel schwieriger, als man glaubt. Verdächtige getroffen! Ich gewinne, ich gewinne. Scheiße Bullenschweine. Ich gewinne euch, ich gewinne. Wer ist da noch? Ah, yes. Läuft. Jo, cool. Nice, nice, nice. Gibst mir all den Scheiß da. Teilweise kann man Sachen einfach nicht aufsammeln. Ach, hey, das geht. Das darfst du nicht. Was, das darf ich nicht, sicher darf ich das. What the fuck? What the fuck? Was machst du? Hör auf! Hör auf, so komisch da hängen. Was machst du? Stirb einfach wie ein normaler Mensch. Wer tut schießen? Hör auf! Gut. Ah, wow. Gut, und das Geballer habe ich jetzt einfach so überlebt. Okay, pff, easy, machen wir weiter, oder? Hast du alle Bullen getötet? Ja. Oh, nice. So. Steigst Hallo. du selbst in den Ring? Hallo, Früher mal. Gottfried. Mein Schädel hat etwas zu viel abgekriegt. Und die Reflexe waren auch mal besser. Sowas lässt sich beheben. Mit Kerenzikov sollte es gehen. Dafür sind mir meine Eddies zu schade. Ist an der Zeit, einen Gang runterzuschalten. Aha. Was verkaufst du hier? Alles nur vom Besten. So verkauft er da alles Beste vom Besten, ja? Oder vielleicht das Beste vom Zweitbesten. Ja, oder Beste vom Drittbesten. Ja. Ja. Und so weiter und so fort. Voll. Natürlich. Genau. So, schön, wie ihr euch da alle vor mir verneigt. Das ist wunderbar. Stimmt, ich sollte ja gar nicht gehen. Ich muss ja noch kurz da zu dem Dude. Hallo. Lass mal sehen. Lass sehen, jo. Gut. Und dann kann man diesen verkaufen. Bestätigt. Und ja, eigentlich kann man eh gerade alles verkaufen. So, Flinte habe ich ausgerüstet. Die da, die da. Und diesen und diesen. So, tipptopp. Dann das Mützli ziehe ich eh nie an. Dann das da auch nicht, auch wenn es starke Panzerung hat, aber ist hässlich. Und kann man das da weg tun. Und die auch. Und die auch. Das auch. So, Rest behalten wir mal. Und Dann noch. Die sind da. Die sind da. So, die muss ich noch verarbeiten, bevor ich es kann verkaufen kann. Aber das müssen wir nicht gerade jetzt machen. Ja, so die Quest haben wir weg. Zwei weg. So, gut. Ah genau, dann noch kurz Inventory. Die sind da und die sind da und super. So. Ja, hol die Waffe bei Winston ab. Lass mal sehen. Was für... Heli. Ah, dir. Also. Cool, cool. Tja. Und... Jo, der hat nicht so der geile Shit, ha? Mhm. Vielen Dank. Lass mal dein Angebot sehen. Nichts lieber als das. So, Herstellung. So, das ist hier Ah, das ist die abgebogen. gewesen. Das ist Vorteil, hohe Kunst. Also. Also das, okay. Bogen. Aber ist das zum sie verbessern oder zum sie bauen? Was? Was meinst du? Item her, ah, da upgrade sich Honk. So, okay, alles gut, habe ich schon selber. Ja, Upgrades oder Herstellung, wenn du eine Waffe halt, einen Waffenplan hast, oder? Voll, voll. Oder halt die Waffe selber upgraden tust. Yes. Es kommt drauf an, wie du es machst. Kriegesbogen. Ist unbrauchbar. Der einzige Bogentyp, wo ich spiele, ist der normale Jagdbogen. Das sind dann 4. Ne, wieso habe ich das noch nicht? Ich voll Idiot. Pyromane. Alle Angriffe mit Feuer 50% Damage Zusatz. Wieso hast du mich nicht daran erinnert? Hey? Ich hab's vergessen. Schade. Nein. Dieser tragische Vorfall, welcher von manchen Leuten direkt Arasaka... Warte, lass mich überlegen. Das Avatar Nein. Matsuri Festival steht unmittelbar bevor. Aus diesem Anlass sollen die Straßen von Night City durch besonders Oh. Nein. Doch. Was für Arten von Nein gibt's noch? Nein. Ja, so nicht. No. Nein. Und dann gibt's natürlich noch den Vergiss nicht der Opera. Nein. Nein! Es gibt genug Arten von Nein. Ja. Steht alles in meinem Bericht. Oh, den habe ich gelesen. Da fehlt die Kleinigkeit, dass ich dir gesagt Ah, habe. trifft dich mit Jackie, aber zuerst müssen wir wieder alles anschauen, alles anschauen, alles So. Alles anschauen, wo ist das? Doch. Nein. Alles anschauen. Alles anschauen. Nein. Nein. Habe Euro-Dollar gefunden. Was? Hätte ich Euro-Dollar? gefunden. Euro-Dollar. Euro-Dollar? Ja, sehe Euro-Dollar. Euro-Horror? Ja, Euro-Dollar. Oh, ho, ho, de Horror. Euro-Dollar. Ho, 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 Euro, Horror. Euro-Dollar. Ah, Euro, Euro. Ja. Oder doch, oder doch. Ja, ist ein Genug verkauft. Ich nicht. Ich muss verkaufen. Ja, Rucksack. Euro, Dollar. So, was sollte ich da? Da bin ich 36. Sollte ich da Doppelaxt? Euro, Dollar. Ah, komm. Jetzt hat's wieder sein scheiß Problem da. Ist schon richtig Spacke. So, Dings da, Bums da. Inventar. Da will's einfach nicht machen. So eine Jacke. So. Bald haben wir's, Leute, bald haben wir's. Der da noch. Wenn ich da jetzt nur einen kaputt mache. Nö, nimmt's auch nicht an. Arschlocher. Tja. Okay. Jackie, was geht? Die Frau der Stunde. Hast ja ewig gebraucht. Hab vom Warten richtig Hunger gekriegt. Ha? Lass mich nur kurz auffressen. Ja. Dann besuchen wir Senor Vector. Hätte nicht gedacht, dass du asiatisch magst. Dachte, das wäre dir zu exotisch. Wie meinst du? Was gibt's da nicht zu mögen? Ja. Nudeln? Yep. Synth Roast Beef? Yep. Chili obendrauf. Und schon hast du Mama Wells. What the fuck? What the fuck, Bro? Was ist passiert? Ich hab keine Ahnung. Irgendwie ein Smart, der rumgesponnen hat. The fuck? Oh, geil, Alter. Warte, den Videoclip will ich speziell abspeichern. So, gut. Solltet ihr wieder ein normales Bild haben. Und Gestern hast du was von einer Überraschung sitzen. gesagt. Erinnere ich mich richtig? Oder war ich high? Wahrscheinlich beides. Vergisst ja dauernd alles. Tja. Nee, hast Glück gehabt, dass es nicht auf dich gejumpt ist. Ja, schon, Mann. Erzähl. Ich meine, vielleicht ist es auch nichts Großes. Aber das Ding kommt von einem gewissen... Wie war doch gleich sein Name? Ah ja, Dexter DeShawn. Der Top-Fixer in der ganzen Scheißstadt. Ja, der Dexter fettärschige DeShawn. Gangster-Messias vom Afterlife. 300 Pfund. Vergoldete. Ja, diesmal kannst du mit dem Dings, wenn du willst, mit dem Agenda arbeiten. Ja, voll, stimmt. Und am Anfang kann ich mit der Evelyn zusammenarbeiten. Und ihn betrügen. Ja, da die Fotze da. So eine, die immer mal wieder vorkommt in der Story. Ja, okay. So, Wie hast denn du das geschafft, hey, Wie hast du Jackie das Boy? angestellt? Deine Niere angeboten Was hat er oder wie so? geschafft? Ja, Soweit ich Kontakt weiß, zu sind dem wir nicht gerade Dex Typ. Wir beide nicht. Dexter. Aber T-Bug, sie hat den Kontakt hergestellt. Ich wusste schon, als sie mich sah, dass wir den Job haben. Ich meine, guck's dir an. Niemand kann diesem Kerl widerstehen, oder? Sicher, Jack. Wenn Jo, du jo. meinst. Genau, wenn du meinst. So, gut. Wie Okay, sieht was der ist das für ein Job? aus, oder? Kommen wir da auch lebend wieder raus? Unser Mission Ja, ist wirklich oder? persönlich. Ja, oder? Unter vier Augen. Kein Stress, aber der Deal hängt jetzt nur an dir, Chica. Ach so, hängt nur an mir. Okay. Gut, sag ihm Bescheid. Ich höre mir an, was Dex zu sagen hat. Dex ist der Fixer vor dem Herrn. Versteh mich nicht falsch, ich hab nichts gegen Padre und Macacor. Aber Dex ist eine komplett andere Liga. Du weißt schon. Du bist auch komplett andere Liga, Mann. Du bist ein Magier, Alter. Du kannst Sachen verdoppeln und sie vor dir schwimmen lassen. Dauert das lange? Nein, eigentlich nicht. Ist doch immer dasselbe. Du bist irgendwo neu Oh, fuck. und der örtliche Fixer wedelt mit dem Schwanz und verspricht dir tonnenweise Jobs und Eddies. Und trotzdem bist du nur ein Name in seinem schwarzen Buch. Ein Werkzeug, um ihm ein hübsches Stück von dem Kuchen zu verschaffen, den ihm der Kunde hinstellt. Klar, man säuft zusammen, aber am Ende geht's nur ums Geschäft. Mann, bin ich vollgefressen. Hab dein Auto dabei. Meine War gestern in der schnell Werkstatt, um die Beulen von so unserer Begegnung mit den Scavs zu glätten. Das mal aber wenigstens nicht irgendwie auf etwas Wichtigem. Das ist noch angenehm. So Leute, jetzt müssen wir aber da kurz warten. So. Danke, Jack. Weiß ich zu schätzen. Miguel. Welcome back. Hallo. Hallo. Die Karre ist wie neu. Wird sich noch zeigen. Fahren wir jetzt oder was? Tja, ganze Garnison Lass uns das Baby in vernichtet. Aktion sehen. Komm. Das macht immer wieder Spaß. Yeah. Erster Halt. Ripper Doc? Hey, Chica, mach langsam, okay? Ich hab grad erst gegessen. Ja, safe mach ich langsam. Wollte sowieso bei Vic vorbeischauen. Hab ein Date mit Miss Lee. Was du nicht sagst. Und ob. Sie ist so süß. Versteht mich, weißt du? Schnell gegangen. So. Komm zu mir, wenn Vic deine Dann sehen wir, was Dex für uns hat. Nicht nur euch. Oh, Gary, Glaubt ihr der wahrlich, Prophet. dass die, die euch eure mechanischen Augen verkaufen, niemals selbst einen Blick wagen? Kameras sind überall, sogar in uns. Eure Freuden, eure Sorgen und euer Leben, für die ist es ein bloßes Schauspiel. Sagen wir mal, du hast recht. Was soll's? Soll ich mir etwa die Optik rausreißen? Danke, aber nein, danke. Du kannst nicht mehr gerettet werden, aber die Kinder, die Zukunft, das Leben, das noch vom Sakrileg unberührt ist, Na, den hätte ich sofort können wir geköpft. retten. Mögen Mütter ihre Leiber beschützen, mögen Väter Gras auf Chrom in ihnen Ich sehen. weiß nicht wieso, aber der regt mich irgendwie auf. Doch wer sind die, die jeden unserer Schritte verfolgen? Natürlich die Unterhaltungstitanen in Alpha Centauri. In ihrem Elend besänftigen sie die müden, unterdrückten Massen, indem sie unser Lachen und unsere Tränen vorführen. Los, stell dich zu ihm. Ich mache ein Foto. Tu so, als würdest du ihn fürs Verraten von Regierungsgeheimnissen verhaften. Akzeptiert die Wahrheit, ehe es zu spät ist. Jessica wird sterben, wenn sie das sieht. Das ist echt Max Nova. Ich drehe ab. Max Nova. Was? Was? Wer ist das? Jo. Hey, jo. Euch die Wahrheit. Sollen die mit Ohren zuhören und die mit Augen sehen. Okay. Ihr Mutterschiff verbirgt sich genau über unseren Köpfen. Haltet euch bereit, denn sie kommen. Akzeptiert die Wahrheit, ehe es zu spät ist. Ja, ganz safe, ja. Wenn ihr ihre Existenz wesentlich leugnet, haben sie schon gewonnen. Ja, eh. Bin ich voll deiner Meinung, oder? Radiowellen bringen euch die Wahrheit. Sollen die mit Ohren zuhören? Hallo? Ihr da? Was macht Hallo, ihr? hallo. Bei dir. Ja, ich wollte die wollen ansprechen, aber die wollen nicht mit mir reden. Akzeptiert die Wahrheit, ehe es zu spät ist. Wenn ihr ihre Existenz wesentlich leugnet, haben sie schon gewonnen. Radiowellen bringen euch die Wahrheit. Sollen die mit Ohren zuhören und die mit Augen sehen. Mhm. Ihr Mutterschiff verbirgt sich genau über unseren Köpfen. Ja, wenn du meinst, Digi. So, okay. Wir lassen den Spinner jetzt mal. Hey, was geht, Misty? Sollen wir doch einfach mal einen Kopfkürzer machen? Ich haben uns viel zu Wieso? erzählen. Einfach weil ich mal Bock Du habe. siehst fröhlich aus. Dann hol dir das Spiel und mach's. Ja, das kann ich erst Ende Monat und dann mache ich es schon. Na siehste. Es ist aber eh schon dein zweiter Durchlauf, also mach das. Ja, nein, ich glaube, ich werde noch mehr zu sagen. Ist egal. Toten. Ah, was haben wir da? Nichts Interessantes, alles nicht interessant. Gut. Jo. Vicky, fit wie ein Turnschuh, alter Ripper. Schön, dich zu sehen. Auch schön, dich zu sehen, Vi. Ist eine Weile her. Also, Was was geht? führt dich zu mir? Letzter Job. Hab mich mit dem Neuro von einer Kundin verlinkt und mir vielleicht was eingefangen. Ja. Migräne, Übelkeit, Überempfindlichkeit gegen Licht. Das ganze Paket. Okay, Kleine. Wir kriegen das schon hin. Wie geht's sonst so? Ich Upgrade. brauch was Neues. Werkzeug, kein Spielkram. Besseres Visier und festeren Griff. Wirklich? Jetzt? Endlich? Vic, jetzt wird's ernst. Hab einen Job von Dex DeShawn. Ein von der Oberliga. Ich brauch richtig gute Tech. Der Dexter Deshawn. Tja, das ist schon was. Aber lass mich raten. Bezahlt hat er noch nicht. No. Noch keine bezahlt. Hör auf zu flennen, Vic. Ich bring dir die Eddies später. Mit Zinsen. Du kennst mich. Hm. Ein letztes Mal, klar? Natürlich. Setz dich hin ja. Und entspann dich. Ich hab gewartet, bis mir's anzeigt, dass ich mich setzen kann, du Penner. Kiroshi-Optik. Das Beste, was ich habe. Und passend für das, was du suchst. Cool. Verlink dich. Du schaust dich um und wählst aus. Ich scanne. Mal sehen, was da drin los ist. Alles klar. So. Gib mir der da. Also. Kiroshi-Optik. Kennt ihr? Diese Pfötli. Super. Nee. Mark One, wie gesagt, ein guter Scanner. Zeigt Daten auf deiner Netzhaut an. Das Sahnehäubchen ist der eingebaute Linsendisruptor. Einfach gesagt, Überwachungskameras nehmen dein Gesicht nur verschwommen wahr. Aber denk dran, dein Körper ist trotzdem zu sehen. Aha. Das sollte gehen. Reagiert auch auf Kiroshi-Tech. Oh, habe Kommentiertes bekommen. Bin bereit. Leg los. Kevin Winter, Servus. Servus, was geht'l, was geht'l? So. Leg deinen Oberliga-Arm dort ab. Also, was gibt's Neues im Leben des Victor Vector? Ganz ehrlich, nicht viel. Und genauso gefällt's mir auch. Früher drehte sich bei mir alles klar, nur ja, darum, woher tipptopp, du kommst, tipptopp. Bei wer du dir? bist, was Alles du gut? hast. Und wie ging's weiter? Ich hab einen Schlussstrich gezogen und bin raus. Werd in Night Fucking City nie zur Legende werden, aber wenigstens schlaf ich ruhig. Jo, jo, ist das so. Genau so, danke. Jetzt noch ein Anästhetikum. Natürlich und kann ich dann mich noch geschnitten. erinnern. Alles gut. Ja, fix passt. Chillig, Hörst du was? chillig. Läuft. So wie immer. Ich spüre kein bisschen. Weißt du, du fragst mich das jedes Mal. Warum sollten die Dinge plötzlich anders sein? Sicher, Kleine, ist ja nicht so, als gäbe es ein Risiko auf einen Hirnschlag oder Lähmungen. Aber was weiß ich schon, bin ja nur Arzt. Das dachte ich mir. Ich schalte kurz das Licht aus, okay? Okay. Dunkel. Okay. Testen Fängst du wir neu an? sonst Ja, die Mann. Aktion. Ich verlinke dich. Diesmal als Transe. Anfangs könnte dir unwohl sein. Verschwommene Sicht, wenig Kontrast, Glitches. Also, wie sieht's aus? Fühlt sich alles gut an? Ja, tipptopp, tipptopp. Wow, das ist fantastisch, Vic. Sehr schön. Zeit für... Ja, andere Story durch. Den Scanner. Yep, andere Story ist Story, ja Mann. Genau, genau. Korrekt. Die ist ja richtig. Du brauchst vielleicht eine Gewöhnungsphase, aber Beim ersten Mal tut's halt weh. Der Scanner sollte sich irgendwann mit deinen Gedanken synchronisieren und deine Absichten auslesen. Aha. Konzerne spielt er jetzt. Ja, Mann. Dann habe ich noch einen Korrekt, danke, NCPD-Datenscanner eingebaut. Damit du, wenn du auf irgendwelche Schurken triffst, weißt, was sie getan haben. Jo. Das sollte wunderbar klappen. Jetzt zieh deine Waffe. Du solltest deine Munition und ein brandneues Visier sehen. Mhm. Cool. Was ist mit dem Neurovirus vom letzten Job? Kannst du das checken? Längst Beim beseitigt, First als ich Run, deinen Implantat eingesetzt ja, habe. Hab alle nicht Schaltkreise gescannt so. und den kleinen Bastard frittiert. Ich glaube, ich habe das schlechteste Ende. Ich habe keine Informationen und nichts bekommen und es hat damit geendet, dass wie im Weltall schwebend die Knarre gezogen hat und man noch diese Raumstation da gesehen hat. Ja, das war's. Schwarzes Bild, Abspann. So, fortfahren. Bist jetzt Ja, offiziell irgendwo ein bankfrei. Wrong Turn. Yes. Scheiße, Victor, nicht schlecht. Ha, ich bin sprachlos. Nimm das hier und denk an die Dosierung. 2 Züge jetzt und weitere 2 in einer Stunde. Aha. Was ist das für ein Zeug? Ein mildes Stim. Verbessert Neuroübertragungen und unterdrückt Nebenwirkungen, bis das Implantat voll funktioniert. Ach so, okay. Du bist der Beste, Vic. Ich schulde dir was. Dann los. Zeig ihnen, was du kannst. Aber kannst wenn ja du auch ganz oben andere bist, ausprobieren. vergiss Checkpoint nicht, hast woher eh. du kommst. Ja, jo. Alles gut. Ja, aber ich mache jetzt einfach alles komplett nochmal von vorn. So, und alles komplett andere Weg als vorhin diese. Boah, gar nicht gewusst, dass da noch hinterher geht. Cool. Oh, schau mal, da hat's etwas. Yeah. Habe Maske bekommen. Die ist ja gut. So, Atemschutzmaske. Yeah. Cool. So, sonst ist hier nix, hä? Ein Computer. So, okay, gehen wir mit dem Computer reden. Hallo Peter, kannst du mich sehen? Ich mag dich, Peter. Magst du mich auch? Okay, gut, wir haben mit dem geredet. Und dann schauen wir, was das denn da noch so dahinter ist. So, okay. Okay. Na, guck mal, da ist noch etwas. Urkunde. Cool. So. Da gibt's nichts mehr. Na, guck mal, Dach. Gehen wir auf Dach. Mal gucken, was dort oben ist. Alles anschauen, oder? Oh, sind schon da oben. Cool. Oh, anfassen. Ah, das ist doch der Platz, wo der andere ja mit gern rumhängt, oder? Cool. So, am Jackie sein Lieblingsplatz da. Jojo. Ah, Schallplatte, cool. Oh, was? What the fuck, da liegt ein Sniper mit Mindestlevel-Anforderung 20. Bläh. Ja, hast Glück gehabt. Shit. Ja gut, aber ich kann sie jetzt lang noch nicht benutzen. So. Aber ja, geiler Scheiß, Mann. Powerwaffe. Oh, ja was? Geil. Geil. Nice Shit, Alter. Okay, ja, geil. Lohnt sich da ein bisschen rumspazifizotteln da? Da auch noch irgendwas? Nö. Ja, okay. Aber dort hinten hat's noch irgendwas. Das da? Handbuch einer Solo-Legende von Morgan Blackhand. Okay. Ist Morgan Blackhand echt ein Cousin von Johnny Silverhand? Tja, ist da so schnell? Da noch irgendwas? Easy. Da nichts mehr. Oh. Cool. Schöner Ausblick da. So, wieder runter. Da gibt's nichts mehr. Und... Tschüss. Ja, sind wir unten. Gut. Sprich mit Jackie. Dein Herzchakra scheint Okay. mir etwas daneben, Babe. Ich kann's wieder richten. Aber du musst dich von negativen Energien fernhalten. Und von fiesen roten Dingen. Wie? Hör mal. Hab mit Dex gesprochen. Er ist in seinem Auto. Er wartet auf dich. Parkt hier ganz in der Nähe neben Gramsci. Hä? Okay. What the fuck? Ich habe gar nicht Mach mal Werbung Kreisli für uns. gedrückt. Das hat irgendwas übersprungen. The fuck? Ja, egal. Okay. Wir wissen ja eh, was dort los ist, Alter. Triff dich mit Dex. Jahrhundertealte Kreaturen, geboren im Eis. Sie verbergen... Hey, hör zu, ich habe hier eine heikle Sache. Deshalb rufe ich dich an. Die Zahl der Cyberpsychoangriffe nimmt weiter zu. Das weißt du sicherlich auch. Aber mir liegt dieses Problem am Herzen. Aus verschiedenen Gründen. Manche Leute meinen, dass man Cyberpsychose behandeln kann. Genau. Ich weiß, wie das klingt, aber ich finde, selbst eine experimentelle Therapie ist besser als eine Kugel im Kopf. Wenn ich von einem möglichen Angriff höre, sage ich dir Bescheid. Okay. Vielleicht kannst du vor MaxTech vorbeischauen. Okay. Aber denk dran, du sollst niemanden umbringen. Ja, Du bla sollst bla den bla. Angreifer außer Gefecht setzen. Und ich lass ihn abholen. Klare Anweisung, oder? Mhm. Okay, bla bla bla. So. Ihr erkennt sie an ihren kalten blauen Augen. Jahrhundertealte Kreaturen, geboren im Eis der Antarktis. Sie verbergen Also ihre sicher wahren bin ich mir Gesichter nicht, aber unter es könnte sein, dass du doppelzüngige Schlangen Unterdrücker das geheime Ende quasi verwünscht hast mit meinen Entscheidungen. Ja, was? Könnte es sein, ich bin mir gerade nicht sicher. Welcher Mensch würde seinen Brüdern solchem Leid aussetzen und warum? Ihr fragt, woher diese Abschau Ich bin gerade versuchen, das am Antarktis, hast du schon gesagt. herauszufinden. Heute verbergen sie sich zwischen Schnee und Eis am Südpol. Weil es hat auch fünf oder sechs verschiedene Enden. Krone der Schöpfung. Vor Millionen von Jahren entwickelten sie sich aus den Sauriern und wurden zur ersten intelligenten Rasse. Und wer sind ihre Urahnen? Ihre Meister? Die Wissenschaftler von Alpha Centauri! Ja, Wissenschaftler von Alpha Centauri, klar. Ich kenne dich. Du kommst oft hier lang. Du hast die Wahrheit erkannt, das sehe ich in deinen Augen. Aha. Lässt du mir eine kleine Spende da, damit ich meine Mission fortsetzen kann? Aber natürlich, Bre. Sicher nicht, Alter. Such dir Arbeit, Mann. Akzeptier du die Wahrheit und such dir endlich einen Job. Doch was wird geschehen, wenn sie die Früchte unserer Arbeit ernten? Tja. Ja? Radiowellen bringen euch die Wahrheit. Sollen die mit Ohren Da ist es, zuhören wo du mit Silberhand geredet hast, hast du irgendeine Antwort gegeben oder bist du dort ruhig gewesen? Ich kann Antwort geben. Und zwar welche? Das weiß ich nicht. Keine Ahnung. Okay. Und dann hast du auch dein Vertrauen auf Rogue gesetzt. Ja, voll, genau. Dann ist der Rogue abgekratzt. Yep. Das ist blöd gelaufen. Aber der Sieg ist auch ein Fetzer gewesen, also kann passieren. Das ist nicht meine Schuld. Hallo. Ah, danke schön. Du siehst scheiße aus. Ja, hallo. So, und du Fetthuren-Arschloch, es geht? Ein Vergnügen. Dexter DeShawn leibhaftig. Echt schweres Tier. Das heißt, du bist fett. Fahrlos. Ich habe eine Frage an dich. Aha. Was ist dir lieber? Ein Leben als Miss Nobody, die uralt wird und nach Pisse stinkt? Oder als süß duftende Draufgängerin, die nicht älter als 30 wird, Geschichte zu machen? Ist das eine Art Prüfung? Hm. Nur ein Lieblingsthema von mir. Aha. Du meinst Rätsel? Nein, Miss V. Ontologie. Ah, das ist, Okay, hör wenn zu. ein Doktor Ich hab den da was Penis Großes. anschaut. Hä? Ontologie. Riesig. Verglichen mit der Jagd auf ein paar stinkende Scaffs. Mhm. Lass hören. Worum geht's? Da ist dieser Tech-Prototyp. Ein Biochip, genauer gesagt. Den sollen wir klauen. Ganz einfach. Mhm. Schätze, der gehört einem Konzern. Mhm. Arasaka. Ist das ein Problem für dich? Konzerne verdienen keine Sonderbehandlung. Du machst keine halben Sachen, was? Nein. Das ist der Ich bin Beginn eben einer auch vom Konzern, aber das Freundschaft weißt du nicht, darum tue ich jetzt so. Schieß los. Wie ist der Plan? Zwei Dinger. Erst was Kleines mit den Maelstrom-Jungs, das dringend erledigt werden muss. Danach ein Rendezvous. Easy. Die Kundin, die uns den Job verschafft hat, ist ungeduldig, will mit einem vom Team plaudern. Mhm. Die Kundin. Wie ist die drauf? Wozu das Treffen? Heißt Evelyn Parker. Sicherheitscheck war nicht leicht. Hab durchsickern lassen, dass ich Informationen suche. Und weiter? Paar Brüder aus Pacifica haben sich gemeldet. Meinten, ich soll nicht rumschnüffeln. Und das war's. Aha. Jedenfalls will die Kleine jemanden treffen, der dabei ist. Der die ganze Sache mit durchzieht. Verstehst du? Ja, eh? Ich bleib auf Abstand. Ja, es kommt Buck kann immer ich gut darauf an, mit wie Leuten. du dich Und entscheidest. Jackie hat Talent, kann aber nicht alles. Du weißt schon, Und dass du die eine oder andere, je nachdem, was für ein Handy du willst haben. Was für ein Problem hast du mit Maelstrom? Gibt's Zoff? Steck den Splitter ein. Musst halt Dings, paar andere, also wenn du ein anderes Dings willst erreichen, Ein Klassiker. musst ein paar. Psycho Gang zieht ihr Ding Ist durch, ja mit überfällt dem vor 2 Einig. Wochen Militech-Konvoi und entkommt. Und der Konzern weiß nicht Scheiße, mal, dass ich geh Maelstrom nicht weg. dahinter steckt. Die Sache ist, im Konvoi war der Flathead, kleiner Kampfbot. Ein Prototyp. Dieses Hightech-Kerlchen hätte ich gern. Einige von den Nebenmissionen, ein paar Denn ohne den Bot Nebenmissionen gibt's auch machen. keinen Saga-Chip. Spezifisch. Und das war's dann. Ah, ja. Bis ans Ende aller Tage. Okay. Aber pass auf. der Ja Kleine gut, ich habe ist jetzt eh ein vor, alle zu machen. Eigentlich habe ich das verdammte Ding astrein von Maelstrom gekauft. Nur leider von dem Kerl, der Brick hieß. Ich sage hieß, weil Brick der Anführer war. Bis 3 Tage nach Abschluss des Deals. Dann kam sein Kumpel und Gangbruder Simon Randall, auch Royce genannt, und hat ihn gestürzt. Royce hat jetzt das Sagen und ich habe keinen Schimmer, ob er das Wort seines Vorgängers hält. Und als wäre das nicht genug, interessiert sich plötzlich Meredith Stout von Militech für den Konvoi. Ah, cool, jetzt kann ich da als Konzerner antworten. Genau. Aber erstmal nehmen wir da die Antwort da unten. Dieser Royce, wie ist der Das so? weiß ich nicht mehr so, wer Totaler das Psycho, ist. von der chromverrückten Sorte. Davon gibt's Ah ja, hier doch, der viele. Vollidiot, den wir einfach weggeprügelt haben. Da hast du stimmt. recht. Nur gibt's noch ein paar Schlimmere, die ihre eigenen Freunde durch einen Mikrowellentrockner jagen würden, wenn sich's lohnt. Angeblich zerplatzen zuerst die Augäpfel. Naja. Ein hübsches Plopp. Dann wird der Rest zu Gulasch. Die Konzernagentin, wie ist die drauf? Weiß ich selbst nicht. Fragt überall wegen dem Konvoi herum, als hinge ihr Leben davon ab, ihn zu finden. Ihre einzige Spur liegt gefesselt in ihrem Kofferraum. Klingt, als wurde sie bei der Übergabe versetzt. Der Monochroma im Kofferraum ist bestimmt ihr Hauptverdächtiger. Hat nichts gegen ihn in der Hand, also behält sie ihn bei sich. Entweder sie findet die Ware oder ihre Bosse finden heraus, dass sie's vermasselt hat. Nicht schlecht, Miss V. Beeindruckende Schlussfolgerung. Nutz die Infos, wie du willst. Am besten zu deinem Vorteil. Natürlich brauchst du dafür Infos über unser Angsthäschen. Schick sie dir gerade. Super. Hab alles, was ich brauche. Legen wir los. Genau das wollte ich hören. Ich arrangiere das Treffen mit Mrs. Parker im Lizzie's, aber den Flathead holst du allein. Easy. Eins noch, Miss V. Ja. Ruhiges Leben oder ruhmreich draufgehen? Hm? Wir sehen uns. Nö. Du Arschgesicht, Mann. Deine Tage sind auch schon gezählt, Alter. So. Jackster, hab mit Dex gesprochen. Hey, Gordito ist ein dicker Fisch. Nicht nur sprichwörtlich, was? Er meinte, er will sehen, was wir drauf haben. Aber ich habe das Gefühl, er schmeißt uns mit Maelstrom und Militech in den Ring. 38. Es geht um einen Kampfbot. Militärischer Prototyp. Da muss ich auch Maelstrom noch hat ihn umbringen. sich gekrallt. Dex hat sie dafür bezahlt. Aber dann hatte die Gang auf einmal einen neuen Boss. Töten. Davon habe ich gehört. Royce gegen Brick. Feindliche Übernahme. So ist es. Dex will, dass wir mit Royce reden. Er hat mir auch die Nummer einer Militech-Agentin gegeben, aber kein Plan, ob die uns helfen kann. Chingon. Du klingst nicht begeistert. Was weißt du über Royce? Und der Typ ist besonders durchgeknallt. Royce schnüffelt Chrom wie Junkies Drogen. Und da ist noch was. Ich soll mit der Auftraggeberin von dem Job reden. Evelyn Parker. Du? Töten, töten, töten. Oder alles. Parker will jemanden aus dem Team treffen. Also schickt Dex mich. Bist du jetzt gerade mit dem Panzer am Fahren oder was? Nein, ich stehe auf der Limousine vom Dex drauf. Ja, weißt du, die Bewegungen sind so panzerartig aus, halb gefühlt. Ich weiß nicht mehr, was ich letztes Mal zuerst gemacht habe. Erst mit Maelstrom oder erst mit der Klientin? Klientin. Ich denke, wir Dann sollten nehme ich erst jetzt beim Maelstrom Maelstrom. anklopfen. Okay. Und zwar ziemlich laut. Da bin ich mir fast 100% sicher. Au! Hey, die haben mich abgeworfen. Gemein. Hast dich zu stark bewegt. Und habe ich gar nicht. Das ist eine Lüge. Ja, dann hat dein Schniedel zu viel Wind abgefangen. Ich glaub, ja, es liegt safe an dem, Mann. So, wie viel Dings habe ich? Ja, das fehlt noch. So. Aber dann würde ich sagen, mache ich da mal einen Cut. Ich esse mal zur Nacht und so und dann gibt's vielleicht noch mal einen. So einen weiteren Part, so, you know. Gut. So, also Leute, dann würde ich sagen, machen wir da mal kurz das Spiel speichern. So, neue Speicherstand. Wunderbar, wunderbar. Gut, dem Fall, Leute, danke fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt und vielleicht bis nachher oder bis morgen. Wir hören uns. Ciao zusammen, Peace.